Freut euch darüber, dass eure Namen im Himmel verzeichnet sind. So lautet der Monatsspruch für den Monat Februar. Freut euch darüber, dass eure Namen im Himmel verzeichnet sind. Viola Anneliese Minner, so steht es auf meiner Konfirmationsurkunde, laut vorgelesen im Gottesdienst, am Altar steht, den Rücken zur Gemeinde. Oh Gott, wie peinlich, dachte ich und spürte die hämischen Blicke und ich schämte mich damals als 14-Jährige unendlich für diesen Mann. Ich habe dich bei deinem Namen gerufen, du bist mein, schreibt der Prophet Jesaja. Unser Name ist bei Gott bekannt. Wir sind bei Gott bekannt. Darum sind auf kirchlichen Friedhöfen anonyme Bestattungen nicht erlaubt. Weil wir daran erinnern wollen und es ernst nehmen. Bei Gott sind wir mit unserem Namen genannt. Name bedeutet Identität, Einmaligkeit, die nicht beliebig austauschbar ist. Darum sind Namen im irdischen Dasein oft so wichtig. Gerade dann, wenn Menschen auf tragische Weise ihr Leben verlieren. Bei einem Flugzeugabsturz, in einer Pandemie, am 11. September 2001 in New York, im Holocaust. Denkmäler erinnern an die Opfer, mit Aktionen und ihrer gedacht. Das ist gut und richtig gegen das Vergessen. Doch menschliches Dasein ist begrenzt. Grabsteine werden geräumt, die Namen auf den Denkmälern verblassen. Aktionen enden, Zeitzeugen sterben. Freut euch darüber, dass eure Namen im Himmel verzeichnet sind. Gottes Buch ist ewig, unsterblich, es vergilbt nicht. Bei Gott wird niemand vergessen. Unauslöschlich ist unsere Existenz bei ihm. Unendlich unsere Identität und Würde. Jenseits dessen, was wir getan oder im Leben geleistet haben. Das ist eine der unendlichen Möglichkeiten Gottes zur Barmherzigkeit. Eine Möglichkeit, die uns nur begrenzt zur Verfügung steht. Und doch sind wir aufgerufen, diese begrenzte Möglichkeit wahrzunehmen. Nutze die Möglichkeiten zur Barmherzigkeit, die Gott dir gibt. Denn er ist so unendlich barmherzig, dass dein Name bei ihm niemals verloren geht. Freut euch darüber, dass eure Namen im Himmel verzeichnet. So spricht Jesus Christus. Amen.